Der Typ wollte mir gerade Backstage-Pack verzellen, doch sieht gerade aus wie Mitglied bei S Club 7. Alles okay, setz die Mütze mal ab, weil ich die motherfucking scheiß fucking Grütze satt hab. Oh. Rodriga 14, wir haben dieselbe Mütze. Was laberst du denn da für eine Grütze? Ocean's 11 oder etwa was? Digga, laber keine Scheiße, bau einmal aus Gras. Junge, schrei mich nicht so komisch an, weil ich raw bin. Ich komm gleich rüber und zieh dich rüber an deinem Ohrring. Ganz ehrlich, das ist raw shit on stage. Alles fuck egal, ich spiel Gitarre wie Jimmy Page. Ich frage mich, hat dich mit seiner Ex ein Akt? Ein Gentleman genießt und tried, in der Tat, exakt. So läuft es ab, Digga, wenn ich dich so kicke. Wenn ich dich umdrehe und von hinten ficke. Wenn du mich fickst und zerkicke, kickst du mit Pickel. Was willst du sagen, du bist auf meiner Stirn nur ein Pickel. Wenn ich on stage komm und alle hier zerrippe. Ganz ehrlich, was geht los? Zeig doch mal die Titten! Digga, ich geb dir einen Grund für ne dicke Krücke. Du bist ein Pickel, den ich jetzt gerade ausdrücke. Digga, du bist nur hier am Geifern. Du bestehst doch nur aus ekligen Eiter. Was war das denn grad für ein Flow, du Spasten? Ich wundere mich grad, hab ich dich grad auf dem Klo gelassen? Aber in der fucking Schüssel, was ist fucking los? Alles ist crazy und ich spinne fucking Flows. Auf der Toilette hast du die Sache kontrolliert. Da hast du als Klo-Gangster patrouilliert. Digga, du musst die Scheiße einfach so putzen. Ja, man ist okay, trotzdem darfst du nebenbei lutschen. So, jeder noch einmal. Okay. Kommst du da klar? Scheißwürde, ganz ehrlich, zerkloppt dich klein zu fucking Eiswürfeln. Da kommst du in Drink rein, ich schieb dir mein Ding rein. Du willst der King sein? Ich sag nein. Yeah, yeah. Oh. DMX shit. Yo, yo. Yeah. Hey, ich frag mich, warum steigst du hier rauf? Faust braucht ne Faust, ich schlag dich blau. Ich dreh dich hier raus aus diesem Battle und ich hab den perfekten Sound. Ey, yo. Ganz ehrlich, der Typ sieht so aus, als ob er keiner fegt. Ich battle gerade gegen den Klon von Lars Unlimited. Was geht hier ab, Junge? Du siehst aus wie 0815. Kannst zurück in eine gottverfickte Hut gehen. Und Penis Dana straight nochmal in den Mund nehmen, sorry. Und ich weiß, Alter, du hast recht, ich bin crazy. Alter, ich bin nicht nur Lars, sondern noch Slim Shady. Beides sind meins, deswegen verteile ich die Lines. Und ich weiß, ich werde dich einfach mal kurz jetzt zerteilen. Ganz ehrlich, du siehst, wie du zu Strahlen zerfällst. Links siehst im Schlady, weil du dir die Nase zuhältst. Fuck, Alter, ich kann gar nichts verstehen. Junge, was geht ab? Ich kann diesen Bart nicht mehr sehen, Alter. Ey, ich frag mich, ey, hast du heute frei, Bitch? Warum ist der Typ nicht bei Vikings? Der hat nämlich die scheiß B-Rolle in dem Movie. Und ich weiß, gegen mich schlust du nicht. Junge, in mein Arsch kommst du dein Leben lang mal nicht rein. Ich bin bei Vikings, du soll jetzt der Diss sein? Ich bin fucking King of the Stage. Und wieder mal zog ich fucking Gitarre wie Jimmy Page. Yeah, du machst einen auf Rap, doch siehst du wie Metal aus. Und ich weiß, ich hab den heftigen Sound. Bette dich raus. Und ich weiß, der Typ braucht den Applaus. Ich hab dir gerade in den Sack geschossen und du Spast hat noch nicht einen Takt getroffen. Was geht hier ab, Junge? Kannst du nicht mal bis hier zählen? Kannst du an die Theke gehen, ihr gottverficktes Bier nehmen? Yeah, okay, ich weiß, dass der Typ schon mindestens 40 ist. Alter, was los mit dir? Kind hier, du Bitch, mach mal was aus deinem Leben und du musst dem Shit einen Sinn geben. Junge, hört mal her, wie der Typ hier den Schwanz kriegt. Nicht 45, fucking 26. Fucking Lutscher, mach mich nicht so fucking Homo an. Sonst komm ich an den Start und mach dich einfach solo platt. Yeah, ich bin noch jung und das Business braucht mich. Alter, guck mal, ich hab's drauf, Pitch. Alter, du verkaufst dich für irgendwas, damit du keine Missgeburt ein bisschen Fame kriegst, aber dein Style ist lame, Bitch. Du hast das Mike gerade schwuchtelig erwähnt. Ey, ich hab eine Frage, ey, hast du was gelernt? Was geht ab, wo sind die Pfandflaschen? Alle Motherfucker kommen, wollen mich ranlachen. Ja, yeah, ich weiß nicht, was los ist, weil ich weiß, dass dieser Bastard den Rand vom Klo frisst. Oh shit, hey, du bist leider nur Bro. Hey, wie nennt man dich? Huranto. Oh, Problem, broke zu sein, ganz ehrlich, der Motherfucker frisst einen Klostein. Ganz ehrlich, wer will die Ho sein? Alle sehen sich um und denken, oh nein. Und der Kerl, der kriegt Punch nach Punch, doch er sagte zu mir, Digga, darf ich mal an deinen Schwanz? Ich sagte, klar, bist du heute am Start. Ich smoke dich weg, wie in der Tüte das Gras. Junge, ich interessiere mich so für dich wie vom Dusk till Dawn. Junge, du bist nur für mich der fucking Punching Ball. Und es ist fuck egal, Junge, geh ruhig ins Studio. Ganz egal, mach auf Dicken so wie Coolio. Ja,
er macht nämlich ab auf Biggie. Doch er kriegt niemals ja einen Fick zwischen die Titty. So sieht es aus, schick dich back nach Tahiti. Ey, das Einzige, was ich in deinen Augen sehe, ist Pipi. Er ist das Gift und ich bin das Serum. Der Dude hat ein Problem mit seinem Metrum. Denn ich hör diese 4C-Zeiten nicht. Ganz ehrlich, ich werf dich aus dem Gleichgewicht. Dieser Kerl ist leider nämlich broke. Du bist homophob, ich bumps dich leider tot. Du nekrophiler Leichenfickler, Rassist wie Hitler. Unter deinem Shit ist ne Glatze, Killer. Alles klar, nekrophil gerade schon so. Ey, frag ich dich, ist deine Ma denn schon tot? Oder was ist da los gewesen? Ganz los, Szene zum fucking Lostreten. Nach einer Schlägerei mit mir brauchst du ab heute Prothese. Nach der Schlägerei mit mir gehst du ohne Zähne. Ja, mein Kollege, ey, du brauchst einen Dentist, weil du denkst, dass jeder Rapper dein Friend ist. Ey, Chief Chantesen, fucking Prothese. Wo ist der gerade der Punch hier gewesen? Ich hab hier nichts gehört, ich hab dich dick geburnt. Also, Junge, ich hab gerade deinen Shit zerstört. Ey, du komischer Freak. Schau mich an, nicht da, wie spielt die Musik? So sieht es aus, hier gibt es Krieg direkt wie Atombomben. Ey, was ist los, der hat zu viel Drogen genommen? Alles klar, ich bin in Woge gekommen. Ganz ehrlich, und ich bin broke und so nach oben gekommen. Was soll ich sagen, ich bin der Dopeste unter der Sonne. Okay, vier Zeilen. Ja. Keine. Digga, ich muss dich behindert battlen, Mann, ich hab Schnick nach Schnuck verloren, doch gewinn das Battle. Und ey, deine Kappe ist grün, das hier ist Cut to the Man, ich bin ein krasser MC. Oh. Ey, ich glaub es nicht, ich seh ihn hier nur schon winseln. Er ist so nervös und die ganze Zeit am Blinzeln. Ey, also, gib mal schnell das Mic her, ich mach aus Keinat heute Knut den Eisbär. Ey, was ne Eisbärzeile, das hier ist Cut to the Man, ich muss dich gleich zerreißen. Und ja, ich blinzel, denn da muss ich dich halt nur die halbe Zeit sehen. Mann, ich ficke dich am Mike auch ohne Gleitcreme. Ohne Gleitcreme? Ey, ich würd den auch nicht gern beim nächsten Runde am Mike sehen. Ey, ich sag dir einfach, die Synapsen im Steller, der Typ spielt bei seiner Mama WoW im Keller. Ey, meine Mama, die zockt WoW, Digga, deine Mama, die sieht bisschen aus wie Lafontaine. Und die ist leider nicht so fresh wie Kane, der Rap. Und du bist halt auf jeden Fall zersägt, Digga, geh weg. Nein, ich geh nicht weg, denn warum? Weil der Typ zu eklig rappt, er ist zu wack für Hocko-Rap-Chip. Hoffentlich hast du jetzt hier auch noch einen freshen Text mit. Junge, du wirkst leider echt verpeilt. Du hast verloren schon, weil du irgendwas mit Rap-Shit heißt. Ey, was ist das denn bitte für ein Name? Alter, so willst du ins Finale? Katsu Man ist gerade auf der Siegreihe. Ey, ich trag Rap-Shit in dem Nachnamen, denn Hocko-Shit, ja, den kann man nicht nachahmen. Also was will denn da an? Ey, ich sag dir eins, das ist ein Krampf im Darmtrakt. Ja, yeah. Ich hab Wadenkrampf, ey Digga, dein Mikro hat scheinbar einen Kabelbrand und du bist hart gefahren. Denn solche Rapper wie dich zerlege ich ernsthaft alle Nase lang. Oh. Eine Nase lang bin ich weiter vorne, also was geht ab, Mann, ey, der Typ ist hier heute neu geboren, ne? Warum, keine Ahnung, check mal ab, der Typ blinzelt immer weiter, keine Ahnung. Du Sackratten- und fötusverzehrendes Sackrattengesicht. Meinst du, machst auf Gangster, weil du dem Kontrolleur ohne Fahrkarte entwischt? Digga, du bist von meinem Part grad zerfickt, denn du bist kein Gangster, hast auch keine Gangsterkarre, sondern ein Fahrrad mit Licht. War das Freestyle? Ich weiß es nicht. War das Freestyle? Wenn das Freestyle war, muss man wirklich sagen, guter Mann. Ne, das muss okay, man wirklich sagen. Ja. Aber jetzt das Problem ist, du kannst einfach nur ein Hänger sein. Da kommt der zu mir und meint echt, ich wäre kein Gangster. Nein, hätte ich ja nie gedacht. Und ihr seid mies verpeilt. Ey, das war doch scheiße, das muss ein Freestyle sein. Noch, jeder noch einen, komm. Okay, dann zeige ich dir mal, wie geil man rappt. Ich habe hier halt keinen Text, weil ich Freestyles gerne rap. Waren das schon vier? Drei. Oder das waren ist drei. Der Freak jetzt hier weg? Ja, yeah, das waren drei, aber ganz egal. Du warst schon fast ganz nah dran. Alter, gar kein Plan, was du noch sagen willst. Und dich wird hart gechillt. Das hier ist Cut zu dem Mann und deine Mama will ihn. Ja. Yeah. Adam. Yo. Der Beat passt, denn ich hab voll den Style-Mann. Ey, yo, schicke Nike, sag mal, sind die grad aus Reichmann? Die waren grad im Angebot, du bist grad so tot. Das Fass war teuer und ich geb dir deine Klatsch, du
Brot. Komm mal runter, Mann, ich würde dich gerne stumm schalten. Ey, du musst das Mikro ein bisschen näher vor den Mund halten. Dann verstehe ich halt auch, was du sagst. Das hier ist Car to the Man und ich bin abgefahren. Ja? Oh, und jetzt mit deinem Kopf voll krass von der Röte. Ich halte es weg, weil ich dich mit einer Punchline töte. Tut mir leid, ein bisschen Haare kannst du haben. Für dir gereimt, hat's recht, dir da oben, hab mal mehr Charme. Alter, du willst mir ein paar Haare geben, das hier ist Cut zu dem Man, ich schick dich easy in den Garten Eden. Und du willst leider verplant, mich bannen geht nicht, wie im Garten Eden Dreier zu planen. Oh, du schickst mich in den Garten Eden, da höre ich ja gerade eben hin. Pass mal auf, du verdammte Wack-Tölle, ich tipp dir einen Part und schicke dich direkt in die erste Hölle. Ey, was für erste Hölle, Digga, du fällst auf den Boden und bist schwul so wie Westerwelle und fällst danach auf den Boden so wie Mölle. Mann, das ist Cut zu dem Man, back in die Hölle, Punk. Oh, du willst mir was, weil irgendwas vergleicht. Ich weiß nicht, was du möchtest, ich geb dir noch mehr zweite Zeile, Punk. Ich weiß, das Fass da gerade war teuer. Ich fang jeden Punch von dir ab, als wäre Manuel Neuer. Ey, du bist Manuel Neuer, weil du paar Bälle in der Hand hast. Cut zu dem Man, ich meine, ich bänge diesen Punkbar. Guck dich an, du siehst aus, als hättest du zu oft in die Steckdose gepackt. Das wird fällt dir doch, wollen wir nicht mal tauschen, bitte? Ich pappe Bälle in der Hand, denn du hast Frauentitten. Tut mir leid, ich breche dir jetzt die Nase und du kannst ruhig auf die Knie gehen, mir jetzt eine Flasche, Punk. Ey, du Toy, du bist peinlich, wie ich hab Titten, deine Freundin beneidet. Alter Kane hat der Boss am Mike, und was willst du denn bitte, Junge, mit deinem Opfer-Style, oh? Oh, ich merk schon, er will mich battlen, ach so, ich mach das alleine, brauche nicht Mighty Mac oder Paso. Ich mach das sofort auf der Bühne hier klar, du bist ein übeler Punk, jetzt verpiss dich doch mal, ah, Mann. Yeah, ich find dich Bastard so peinlich, das ist wie dein Sex, ey, du machst das alleine. Yeah, du bist nicht so fresh, das hier ist Kane, doppelt fresh wie die Diplomats, so. Yeah. Yeah. Das hier ist Kane, du hast billig performt. Ey, deine Mütze ist grün, denn du bist grün hinter den Ohren, yeah. Und wenn ich battle, wirst du grün vor Neid. Ich meine, ich stell mir dich grad vor in so einem Frühlingskleid, Nutte. Ja, ich bin grün unter den Ohren. Ich glaub, deine Mutter und deine Freunde sind grüne geboren. Ey, was ist das? Ist das dein Wohlstandsbauch? Ich schmeiß dich einfach ohne Anstrengung rauf. Alter, du musst dich hier anstrengen, denn du klingst im Endeffekt wie eine fucking Punkband. Digga, das hat mit Rap nichts zu tun. Ich fress deine Crew, es ist K-N-U-T, ey, ich bin back mit dem Groove. Ja, verdammt, ich kling wie eine Punkband, aber dieser Typ klingt leider wie eine Tante. Ich weiß genau, du stammst doch ab vom Schimpansen und dein Gehirn kam dir beim Saufen abhanden. Alter, dein Hirn interessiert mich gar nicht wirklich, Digga. Ich zerlege dein Gehirn komplett. Frag mal dich selbst, ob du dope bist oder nicht. Und ich mache deine Gang kaputt, Digga. So ein Mist. Was laberst du, das check ich nie. Alter, achte mal auf deine Augen, hast du Epilepsie? Du solltest nicht so viel Nintendo zocken und weniger Bier trinken. Mann, Junge, es hängt die Pocke. Ja, yeah. Alter, ich muss ein bisschen Bier trinken. Aber dieser Typ hier ist grad heftig hart am Bier. Nee, nochmal. Ey, du stinkst nach Bier und es ist K-N-U-T, ey, du bist dick rasiert. Raus. Ja, verdammt, check mal den Rap-Flow, ey, Pop stinkt nach Bier und der Typ nach Prosecco. Was ist los? Oder nach Apple Teenie? Ich denke mir, der Typ hat ein Mini-Mi-Weenie. Alter, laber mal nochmal, du bist mein Mini-Mi und dieser Katzenmann zerlegt dich heftig, alter chilliger MC, yo. Und wer bist du denn bitte? Ey, solche Rapper kann ich easy mit paar Doubles picken. Was verdammt, nennst du mich Mini-Mi? Ich werde dich abschneiden wie das Gyros von Dimitri. Was ist da los? Du hast gar keine Flow. Du siehst doch aus, als schießt du nur mit Platzpatron. Komm mal runter, ich zerleg deine Styles, ja, Digga, jetzt. Du bist... Ja. Na, schon fair bleiben, bitte. Okay, ich mach den Motherfucker platt. Man sieht ganz genau, du stammst vom Affen ab. Er fährt Mopa, weil er kein Fahrrad hat. Und danach setz ich dich wieder in Vaterschachmatt. Ey, komm mal runter, du bist eh rasiert. Ich stamm von Affen ab, krass, so wie jeder hier. Aber du weißt nix über Evolution. Das hier ist Kanat in Sachen Rap-Revolution. Komm, jeder noch einen jetzt. Was Evolution, F-Hop kommt und fick dich. In der Evolution bist du der größte Rückschritt. Ich denk mir, du blinzelst, als ob du behindert bist. F-Hop am Mikrofon, du googelst Lines im Internet. Alter, was mache ich im Internet? Ey, Digga, fick dein Kinderrap, denn du hast halt auf jeden Fall mit Kindern Sex im Kinderbett. Finde ich nicht so nett. Und ich fick dich weg. Alles. Jetzt geh mal bitte von der Bühne, du bist richtig schlecht. Yo. Ah. Oh, yeah. Leute denken, du siehst wie ein Wikinger aus. Ach, komm mal runter, Digga, du wickst wie ein mickriger Lauch. Aber hey...
find dein Bart sehr nett. Das hier ist KNUT und du bist hart zerfetzt. Du wirkst nicht wie der Typ, der das Bruder verbrennt. Du bist kein fucking Rapper, du bist Jurastudent. Was geht denn ab, Alter? Geh mal ein bisschen laufen. Ich geh stattdessen einfach jeden Abend saufen. Münster-Assi-Style. Ja. Ja, konzentrier dich. Vierzeiler, Digga, hast du richtig erkannt? Ich bin ein Jurastudent, du fühlst dich, als wärst du auf der Anklagebank, ja? Yeah? Und ich studiere nicht mal Jura, also halt die Fresse, du bist nicht mal ein Loser. Ganz ehrlich, ihr wisst das, das hat alles gerade zum Scherzen war. Ich sitz auf der Bank, Alter, garantiert nicht zum ersten Mal. Das ist mir scheißegal, du bist zweite Wahl. Ganz ehrlich, ich hab die abgeschossen, eben im Vorbeigefahren. Du bist an mir vorbeigefahren, ach halt die Fresse, Digga. Du sitzt in der Geisterbahn und ich guck mir das an. Du gibst dein Fünfer für aus, ach halt die Fresse, Mutterficker. Ich bin Münster, du Lau. Ich bin fucking Ghost und du hast keine Flows. Also geh mal schön nach Hause und hol dir mal ein paar Hoes. Denn ich kann hier nicht sehen, was hier irgendwie an Style erinnert. Junge, du bist scheiße, du bist ein fucking Leichensinner. Alter, was mach ich mit Leichen? Du bist nach dem Battle eine Leiche, du weißt es. Und deshalb fühle ich mich nekrophil. Aber ganz egal, bist du dir weiter Heroin. Ey, du gibst dich gerade fucking Status von der Stelle und ziehst den Schwanz ein, so wie Göring in der Zelle. Was geht ab, Alter? Wo ist das Zyankali? Fucking Nazi, ey, such doch mal die Stasi. Alter, hast du mich gerade Nazi genannt? Ey, Mutterficker, komm mal runter und geh einfach mal zum Arbeitsamt. Und dann lass dir dann einen Job vermitteln, der nichts mit Rap zu tun hat, denn ich top so Bitches. Ja, machen wir das alle Jahre schon, ich geh zum Arbeitsamt, die kennen meinen Namen schon. Ist das schlimm jetzt? Junge, du bist gerade gepimpert. Weißt du, dass du behindert bist? Nazi alias Hitler. Ja, yeah. Du wirkst Senf verplant, du gehst zum Arbeitsamt, ja irgendjemand kennt deinen Namen, das ist ja geil. In Sachen Rap kann man das wohl nicht sagen. Digga, komm mal runter, meine Gang macht dich kaputt, ich warte. Das ist kein realer Shit, junge Arbeitsamtkiller, die schreien dich mal hier für dich. Ganz ehrlich, das Arbeitsamt geht auf Barrikaden, wenn ich am Start bin wie Marinadenfasale. Keine Ahnung. Fasane. Alle Hände hoch. Das ist der letzte Beat. Komm mal, Beat. Mach shit. Mach mal Lärm. Oh. Soll ich anfangen? Ich war doch letzter. Hast du vergessen? Ach so, ja, dann mach ich halt, okay. Ich weiß schon, ganz familiär. Ja, yeah. Ich dachte, weil ich gerade hier angefangen hab, hast du zum zweiten Fall den Vorteil. Sag bitte nochmal, Motherfucker, was? Ey, was denn das für ein Wort? Ey, Digga, was bei dir los? Ey, mach mal Sport! Junge, ganz ehrlich, du musst das Ganja ziehen. Ich bin im Gegensatz zu dir halt kreativ. Ich denk mir halt was aus und das kommt einfach so raus. Jede fucking Klofrau hört, dass du Flows brauchst. Yeah, Digga, du machst einen auf Klofrau, denn du sitzt vor dieser Toilette und denkst hier, ich bin gleich im Koksrausch, wenn ich bisschen länger hier sitze, aber du kriegst nicht mal genug Geld für vier Schnitzel. Ich bin Sean Connery, Alter, du kannst nicht verhandeln. Ganz ehrlich, ich hab die Line vergessen, du bist ne Schlampe. Es ist egal, ich komm aus jeder Situation raus, ganz egal, dass du ein fucking Mikrofon brauchst. Yeah, ey, du wirkst ganz verplant, ich versteh nichts von deinem Text, außer ganz egal, ja? Das heißt, der ist mir ganz egal und Katzu Man macht dich kaputt, Digga. Punch das hart, yo. Ja, das macht er mit 26 Jahren. Der Typ ist 46, meint, er ist ein ganz dicker. Ne, ganz ehrlich, ich bin ganz dicker. Und du bist anscheinend dicker, krasser Schwanzlicker. Alles klar. Yeah. Dankeschön.